Hi guys, today I will show you what I do with this piece of very heavy and rough watercolor paper do. I mopped up some gray watercolor with it. It was just left over and I put it there randomly. So now I thought, yeah, what can I do with it? And I started to go in with other colors, and then after a while I thought, that looks a bit out like a sky with clouds, you know. And so that's the way I went on then, in blues and a tiny bit of violet and dark blues here, and put in more cloud looking stuff, shapes, let's call it like that. So hallo ihr Lieben, ich habe hier ganz schweres Aquarellpapier, sehr rau und auf sehr rauen Dingens, Oberfläche, sehr raue Oberfläche, genau das war das Wort, und hatte da mal so übergebliebene graue Aquarellfarbe draufgepackt, weil ich hatte ganz viel über und habe ich, was machst du damit? Und habe das dann erstmal hier auf so Papier gepackt. Das ist jetzt nicht das tollste Papier, aber ja, für so einfache Zwecke geht's, vor allen Dingen, wenn ich mit Mixed Media arbeite. Und dann habe ich jetzt gedacht, lag jetzt hier schon so lange rum, habe ich gedacht, mache ich mal ein bisschen was, so ein paar Farben rausgeholt, und nach einer Zeit habe ich gedacht, das sieht so ein bisschen aus wie so ein Himmel mit Wolken, und habe dann einfach weitergemacht, so mit Blau und ein bisschen Violett. Und dann noch gedacht, Mensch, jetzt versuch's doch noch mit Weiß auch noch, und zwar nehme ich hier das Acrylic High Flow und verdünne das mit Wasser und gebe das auf, und das nimmt so ein bisschen von dem Hintergrund, von dem grauen Aquarell auf, das schon da ist. Das macht so einen schönen weiß-grauen Wolkengebilde. Das fand ich eigentlich ganz hübsch. Und wie gesagt, ich habe nur das Weiß genommen, und ihr könnt sehen, das hat sich ja hier schon, da hat das Grau mit angenommen. Also das fand ich schon sehr passend. Was ich jetzt mache ist, ich habe hier so eine Ballonstanze, da gehe ich einfach mit meinem Bleistift rein, nehme die Form auf und lasse hier Ballons in den Himmel fliegen, so hinter den Wolken auftauchen und verschwinden, und arbeite jetzt erstmal mit Gesso, einfach um da eine Schicht drauf zu bekommen, damit die Farbe, die ich dann drauf packe, auch schön deckend ist. You know, I used for the white clouds, I used the golden high flows and in white, and thinned them down with water to put them on, and I hoped the grey watercolors from the background would soak in, and it did, and that was fantastic. So I think that is the right look for this white clouds. And I went on here with, I have this balloon die, and I just used it to put some shapes in with my pencil. I let them vanish behind the cloud and appear from behind the cloud. So a bit of gesso on top, just that I get a now covering layer with my acrylic paint. These are the fluorescence ones, and they are not that covering, so that's why I used first the gesso. That works always great. Using here the orange and a bit of the red, just to mix it, and a bit of white reflection here. And as you can see, and I can see now, that I missed a balloon there. And after a while I thought, that's so unbalanced. There's a balloon missing. I have to draw in another one. What I did, right next to the one, you can clearly see there, the white bit. No, I didn't until I really already finished the other one. It's so funny sometimes, isn't it? I really neglected this white thing there. I couldn't believe it. It's clearly visible, isn't it? Yeah, but yeah, okay. So ich habe dann hier die Ballons reingemalt, wie ihr gesehen habt, und erst schön in Weiß, wie ich schon sagte. Und jetzt könnt ihr ja sehen, da ist ja dann noch ein weißer Ballon, den ich jetzt völlig außer Acht gelassen habe. Den habe ich völlig übersehen. Und nach einer Zeit habe ich mir gedacht, Mensch,
da fehlt irgendwie, muss, um das auszubalancieren, da fehlt noch ein Ballon. Und dann habe ich direkt daneben, habe ich dann noch einen reingemalt, reingezeichnet. Und dann hinterher, als ich schon fast fertig war, ist mir aufgefallen. Ich meine, wie blöd kann man denn sein? Ich meine, jetzt im Moment ist es ja ganz klar zu sehen. Siehst du, jetzt fange ich an, den einzuzeichnen. You know, you can see, I just start to draw this balloon down. And I think, is it the moment I saw the white one next to it? No, I don't think so. But it's... I'm so laughing about myself. It's weird, isn't it? So, but to balance it out, I thought there was a balloon missing. And I drew it in. Was it the moment I realized it? No, I don't think so. Ah, now I realized and I tried to get rid of it. Wie ihr sehen könnt, habe ich jetzt hier realisiert, oh, da ist ja doch noch ein Ballon. Ja, ich versuche jetzt hier loszuwerden. Ach, geht so halbherzig, aber wurscht. Ich male jetzt also so diverse Sachen drüber. Aber im Prinzip sieht es dann ja aus, als noch ein Stück Wolke, das da drunter herguckt. Aber jetzt behandle ich diesen Ballon noch genau wie die anderen und werde die, ich glaube, ich werde da noch einen reinmalen, ganz oben. Da hat mir noch einer gefehlt, so einen kleinen. Ja, ich denke, ich kann mich jetzt nicht mehr so gut erinnern. Aber da werde ich noch einen reinmalen. You know, I think I will... draw another balloon. Yeah, I'm not showing it because you saw me drawing balloons quite a lot now, so I didn't have to show that. A few nice little notes on the balloons, just with some, yeah, nice little messages. You know, I cut the page off because I thought I wanted to have it just smaller. And then I thought I wanted to have the whole page covered with paint. So I go in again with my high flows here in white and put some more white clouds in. Ich hatte ja das Papier schon ein bisschen geschnitten und irgendwie habe ich jetzt gedacht, ach, mit diesen weißen Ecken da bin ich jetzt nochmal mit dem Acrylic High Flows reingegangen in weiß, auch in der Hoffnung, dass das Grau noch mal ein bisschen mit aufgegriffen wird, was es auch tut, teilweise hier und da. Und dann fand ich es schon komplett. Was ich noch mache, ist ein Wort, das ich hier nicht zeige, aber ihr könnt es auf dem Foto sehen, und zwar Wolkenreise. Und da hatte ich mir dieses Wort überlegt und dann fiel mir ein, Wolkenreise, Wolkenreise, da war doch was, da war doch was. Ich weiß nicht, Leute meines Alters vermute ich mal, die können sich vielleicht noch daran erinnern. Ich hatte das völlig vergessen, aber dieses Erok-Lied von Erok, oder das war ja nur instrumental, Wolkenreise. Wenn nicht, geht mal gucken auf entsprechenden Musik-Dingern und sucht mal. Wolkenreise von Erok ist wirklich total schön. Mir hat es immer gut gefallen. So, you know, I will put a word on it here. I haven't got a close-up, sorry guys, a word, and it means journey of the clouds, and it reminded me then suddenly of a music title. I loved that instrumental piece a lot when I was a teenager, an older teenager. So if you're interested in that, the group calls Erok, but yeah, have a look. It's a fantastic title. It reminded me of it. So thanks a lot, guys, for watching. I hope you like it. If so, please leave me a thumbs up and a comment would be very much appreciated. And I hope I will see you soon with my next project. Until then, I wish you a fantastic time. Bye-bye. Stay creative. Bye, ihr Lieben. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn es so ist, lasst mir noch einen Daumen hoch da unten. Einen Kommentar würde ich mich sehr drüber freuen. Ich hoffe, ich sehe euch ganz bald wieder mit meinem nächsten Projekt. Bis dahin wünsche ich euch alles Gute. Vergesst nicht, bleibt kreativ. Und bis dann. Tschüssi.